Viele kennen von euch das Stillen-Kompressor-Kit für den Nissan 370Z. Hat der Kollege hier auch. Aber wir haben mal etwas umgestrickt. Und zwar gefiel uns dieser ursprüngliche Lösungsansatz nicht, den Stillen vorsieht mit den nur Luftmassenmesser. Das gibt viel Probleme, sage ich mal, im Leerlauf, im unteren Drehzahlbereich, also im Saugerbereich vielmehr, dass sich halt die Luftmassenmesser gegenseitig aufschwanken und da ein unrunder Leerlauf dann zustande kommt. Es gibt eine Hybridlösung, die Ecotec zum Beispiel vorschlägt, dass man halt im Saugerbetrieb halt den Drucksensor in der Saugbrücke halt nutzt. Das ist halt ein Ein-Bar-Sensor und halt oben raus dann den Luftmassenmesser oder die beiden Luftmassenmesser. Ist halt die sogenannte Hybridlösung. Finde ich auch nicht so der Knaller. Deswegen haben wir jetzt komplett mal umgestrickt auf Druck. Das heißt, wir haben über sogenannte Speed Density abgestimmt. Ja, das heißt, es wird nur noch der Druck genommen, den man quasi in Relation setzt mit der Drehzahl und dazu quasi die Einspritzmenge dann kalkuliert. Das haben wir jetzt bei dem fertig gebaut und es fährt sich deutlich harmonischer. Man hat nicht mehr beim Hybridmodus hat man ab und zu mal diesen Übergang von Druck zur Luftmasse und wieder zurück, dass man halt so ein ganz leichtes Rucken, also diejenigen, die einen guten Popometer haben, die werden das vielleicht merken, gespürt hat. Bei nur Luftmasse hat man halt das Problem, dass sich halt das, wie gesagt, aufschwankt und halt diesen Leerlaufschwankungen reinkommt. Das liegt primär daran, dass wir quasi nur ein Ladeluftrohr haben. Ja, das heißt also, wir haben zwei Luftfilter, quasi ein Y-Rohr, wo die zwei Luftmassenmesser drin sind. Die gehen dann zu dem Kompressor, Luft wird dort verdichtet und gehen dann über ein Ladeluftrohr zu den beiden Drosselklappen wieder. Da gehen die wieder auseinander und gehen dann in den Ladeluftkühler rein. Dadurch gibt es halt diese Differenzen. Ja, fährt sich super toll. Wie gesagt, Fahrzeug hat jetzt zusätzlich bei uns noch ein KW Variante 3 reingekriegt. Folk Racing T37 Ultra, sieht Bomber aus, hat auch unsere HJS-Cuts, ist mittlerweile langzeiterprobt der Cut. Also der Cut ist jetzt bei dem Fahrzeug, ich glaube, 60.000 Kilometer drin. Ihr fragt ja immer, wann kommen denn die Cuts? Wann kommen denn die Cuts? Wir erproben das Langzeit und dann geben wir die für den Markt frei. Das ist jetzt der Fall gewesen. Die Cuts haben jetzt eine Markteinführung im August und sind somit dann offiziell erhältlich für diejenigen, die es halt interessiert. Ja, ansonsten, wer Fragen zu dieser Thematik Speed Density hat, der kann mich gerne mal anrufen oder in die Kommentare was reinschreiben. Ansonsten seht ihr das Fahrzeug jetzt erstmal nochmal genau von außen und hört es auch mal. Ja, Freitag, 19 Uhr, sollte eigentlich schon zu Hause sein. Ich habe euch ja vorhin so ein bisschen mit Tech Talk vollgeschwallt, wollte ich jetzt auch direkt weitermachen. Und zwar, ihr habt euch ja wahrscheinlich gefragt, warum wird das gemacht? Klar, einerseits, um ein besseres Fahrgefühl auch zu bekommen, ein bisschen mehr Leistung auch rauszukitzeln, genauer abzustimmen. Andererseits haben wir jetzt auch die Ansaugtemperatur nicht mehr vom Luftmassenmesser, sondern die Ansaugtemperatur misst jetzt quasi die aufgeladene Temperatur. Das heißt, die ist in der Ansaugbrücke drin, der Sensor, und misst jetzt die tatsächlich aufgeladene Temperatur. Wir haben festgestellt bei dem System unter Volllast mit leicht erhöhtem Ladedruck, wir fahren hier ein 0,7 Bar System, haben wir um die 90 Grad Ansauglufttemperatur, aufgeladene Ansauglufttemperatur, was schon sehr viel ist, bei, ich glaube, was haben wir heute? 25 Grad ungefähr? 25 Grad haben wir, glaube ich. Ist schon eine Menge. Also kann man dahingehend noch ein bisschen optimieren. Werden wir den Kunden entsprechend auch vorschlagen. Da gibt es noch ein paar Möglichkeiten, wo wir ein bisschen schrauben können. Und ja, der Vorteil ist dadurch natürlich auch, dass wir, je höher die Ansauglufttemperatur ist, die Leistung quasi drosseln können, indem wir die Zündung einfach zurücknehmen. Ja, also ich habe das jetzt quasi so programmiert, dass halt, ich glaube ab
70, 80 Grad werden, glaube ich, 3-4 Grad Zündung zurückgenommen, um einfach den Motor zu schützen. Ja, weil hohe Ansaugluft, dann vielleicht noch eine hohe Benzintemperatur neigt natürlich dann zum Klopfen. Und das wollen wir natürlich nicht. Ja. Ihr seht, wir haben unser GPS-System hier dabei. Wir wollen gleich mal gucken, was das Fahrzeug hier 100-200 macht, wenn wir ihn warm gefahren haben. Und ja, dann schauen wir mal. Ja, vor Umbau haben wir eine 11,2 gemessen, 100 auf 200 km/h. Hatten wir leider nicht die Kamera dabei, also sieht es uns bitte nach, aber wir sind auch zu zweit unterwegs gewesen. Wie ihr jetzt gesehen habt, haben wir eine bombastische 9,9 gefahren. Bei ja, lediglich Änderung von ein paar Sensoren und der Software, wenn man so will, weil was anderes haben wir nicht gemacht. Ja, also von daher ist das schon echt geil. Ich freue mich total, dass wir das erste Mal mit einem 370Z unter 10 Sekunden gekommen sind, mit dem Kompressor, wohlgemerkt. Ja? Also klar, Turbolader und weiß ich nicht was alles, klar, die sind noch was schneller, aber Kompressor haben wir das erste Mal unter 10 Sekunden. Also wir dürfen uns selber mal auf die Schulter klopfen, würde ich sagen. Ja, ich hoffe, es hat euch Spaß gemacht. Wie anfangs erwähnt, wenn ihr noch Fragen habt zum Speed Density oder ähnlichem, zum Umbau von dem Kompressorsystem auf Speed Density, dann schreibt es einfach in die Kommentare oder ruft mich an. Dann kommen wir da schon irgendwie klar. Also, bis zum nächsten Video. Bis dahin.